Die Musiker auf Hochzeiten ist oft echt sehr traurig. Soll ich das scharf gefallen? I will always love you a little über tragische Trennung. Halleluja. Das ist wahnsinnig traurig. Aber gut, wie gesagt, ich verstehe das. Ich verstehe das auch, dass da bei deiner Hochzeit noch was Traurigem ist. Du erst hast monatelang den Stress deines Lebens. Dann ist der Tag auf gefüllte zwei Sekunden vorbei. Danach in der Hochzeitsnacht schläft dann zur Belohnung die Liebe deines Lebens am Fußball. Okay.